Hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Heute beschäftigen wir uns in CapCut mit Soundeffekte. Um das Ganze mit einem Beispiel zu unterlegen, bin ich jetzt hier mal auf die Webseite von pixabay.com gegangen. Wir suchen jetzt nach einer Explosion und sagen, das ist nicht eine Bilddatei, sondern wir hätten das gerne als Video. Das heißt, wir brauchen eine Explosion. Das heißt, wir wählen jetzt hier eine mal aus. Mal schauen, was da so schön ist. Nehmen wir mal die hier. Das ist eine schöne Explosion. Das heißt, wir klicken die mal an, laden die herunter, 1280 x 720, perfekt, und speichern das Ganze. Neben der Explosion des Bildes brauchen wir natürlich auch eine Explosion als Audiodatei. Das heißt, hier gibt es auch Soundeffekte. Das heißt, wir haben jetzt hier verschiedene Soundeffekte, beispielsweise jetzt hier ein Cinematic Boom oder ein HQ Explosion. Ich klicke die mal an. Ja, hört sich schon gut an. Die Cinematic Boom. Naja, und was haben wir hier? Na, ich glaube, ich bleibe hierbei und lade die mal runter. So, jetzt gehen wir in CapCut und werden beide Medien importieren. Das heißt einmal die MP3 mit der Explosion. Ziehen wir hier rein. Und wir ziehen das Video mit der Explosion ebenfalls hier rein. Das heißt, wir haben jetzt beides hinterlegt. Jetzt müssen wir mal schauen, wie das aussieht. Wir müssen mal einmal Play drücken mit der Leertaste. Da sieht das schon ganz gut aus. Ich mache das nochmal in Vollbild. Das war ein kleines Beispiel, wie ihr in CapCut mit Soundeffekten experimentieren und spielen könnt. Wenn du weiterhin Interesse hast an meinen Videos, abonniere meinen Kanal.